Ey, ich hab heute gesehen. Ich weiß nicht, ob du das gesehen hast. Ich habe heute gesehen beim Unsympathisch eine Reaction. Und zwar habe ich eine Reaction gesehen auf den Kevin Spacey. Ah, auf den Kevin James habe ich eine Reaction gesehen vom Unsympathisch. Ich habe die wirklich so funny gefunden. Ich habe wirklich das so witzig gefunden. Hier, I Am Legend. Er tut den Sound Guy spielen. In den Filmen ist er so der Soundtyp, der den Sound halt aufnimmt mit dem komischen Mikrofon. Und er hat das nachgemacht und das ist so gut eingebunden. Wirklich extrem, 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 extrem gut. Und darum, ich wollte euch das nicht vorenthalten. Let's go. Hey! Hey! Exterior Grand Central Station, take one. Whoa! No, sir, it's all right. Just trying to get some wild sound. What the hell are you doing out here, Fred? I'm the sound guy. Just trying to get sound. Zum Beispiel hier die Szene. Also, das ist ja wirklich unglaublich. Er hat sich das so eingeblendet in das Setting von I Am Legend. Ich meine, er ist ja dort nicht dort gewesen im Film. Und dass das jetzt so gut passt, Digga. Well, just a wild sound from out here, so you just What keep it the quiet. Hell? Sir, every time you speak, I gotta start from scratch. It's a start over. No! Yes. No! Yes. No! Yep. Everyone settle. Mr. Smith, settle. Thank you. I'm sorry. Just for a second. No! Whoa, Mr. Whoa, take it easy. What the hell are you doing out here, Fred? I'm already told you. I'm just trying to get some sound. How did you get out here? I came in a small van. Fred, if you're real, you better tell me right now. I'm very If you're real. You I'm better just tell me getting right wild now. Sound, okay? Sir, we don't. No. Listen, I'm just a sound guy. Fred, I am the real if you're sound real, guy. you Okay, better sir, tell me right we now. can do this. If you're You real, want to you do better it? tell me You right want to do now. it? I don't think so. Put it down. Yeah. I am legend. No. Als ob sie einfach nichts treffen. Lul. Yeah. Damn it, Fred! Now I get my tone. Everybody quiet on the set. You want to stop? Quiet on the set. Let's get it. Exterior, Grand Central Station. Could have been easy. All right, that's good. That's lunch. So gut gemacht. Ich weiß nicht, ob ihr wisst, was das wahrscheinlich für ein Aufwand ist, so etwas zu machen. Also wirklich ganz, ganz geiles Video. Joker. Joker habe ich gesehen. Let's go, Joker. So gut gemacht, hey. Es ist so gut, wie. Und jetzt am Hintergrund hier, man sieht einfach das Teil. Es ist wirklich mit der Farbe und alles, es passt einfach alles. Es ist wirklich extrem gut gemacht. Also, weißt, also die meisten denken jetzt wahrscheinlich, ja, hä, das ist doch nichts Spezielles so. Hä? Doch, also es ist vom Filmischen her, wie man das umgesetzt hat und so, sehr, sehr geil. Und jetzt ziehen wir einfach das mal einfach, weil ich Lust drauf habe, weil das sehr, sehr, ich finde das sehr, sehr gut gemacht. Ich wollte jetzt noch das schnell gesehen von Rocky. Schon nochmal hier, wie gut, wenn er da mit der Farbe spielt und das Licht genau von, ja, also, es ist wirklich geil. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. Soundding, es kommt einfach ins Bild. Es ist wirklich einfach gut gemacht, das habe ich schon gesehen, aber es, beim zweiten Mal auch noch krass gut gemacht. I'm always gonna love you no matter what. No matter what happens. You're my son, you're my blood. Und Don't forget to visit your mother. Eigentlich wollte ich nur sagen, wie geil das gemacht ist. Also eben wirklich baff gewesen, wenn ich das gesehen habe. Und jetzt so beim zweiten Mal bin ich immer noch baff. Ich finde es immer noch sehr, sehr gut gemacht und sehr, sehr cool. Also wirklich, sehr, wirklich witzig. Also ja, finde ich noch immer so. One.